Hallo, ich habe für euch drei Witze. Der erste Witz ist, was ist weiss und rollt den Berg darauf? Eine Lawine im Geheimen. Der zweite Witz ist, was ist grün und putzt die Toilette? Ein Klokodil. Der dritte Witz ist, was ist grün und putzt das Lavabo? Der grüne Schwamm.